Ich drück dir mal direkt ein G&T in die Hand. Endlich mal wieder Bach. Am besten hier noch so ein bisschen Mallorca-Style. Zweieinhalb Meter Strohhalm. Wir haben so einen gemeinsamen Gin-Sinning-Moment, glaube ich. Ja, Gin-Sing. Sing ist der chinesische Name für Pfirsich. Gin-Sinnig. Will ich einen großen Zweifel? Ich bin komplett verloren. Vios Gin-Tasting.